Sie, Schicksalsjahre einer Kaiserin. Millionen sprechen davon. Millionen freuen sich und warten auf Romy Schneider und Karl-Heinz Böhm in dem neuen Ernst-Marischka-Farbfilm Sissi, Schicksalsjahre einer Kaiserin. Ich habe die große Ehre, euch mitzuteilen, dass ich noch einen hohen Gast erwarte. Wen denn? Es kommt Ihre Majestät, die Königin. Gut, dass du uns das sagst, Jula. Dann haben wir gerade noch Zeit, dein Haus zu verlassen. Das kannst du nicht machen. Das würde ein Affront sein, der nie wieder gut zu machen ist. Ich bleibe unter keinen Umständen. Du warst schon immer sehr hübsch, Nene, aber jetzt bist du ausgesprochen schön. Danke für das Kompliment. Das ist kein Kompliment. Das ist die Wahrheit. Was werden Sie jetzt von Ihrer Königin denken? Was ich immer denke, dass sie die schönste und bezauberndste Frau ist, die ich kenne. Und das... Warum sprechen Sie nicht weiter? Ich darf nicht, Majestät. Und wenn es dem Allmächtigen gefallen sollte, mir das Liebste zu nehmen, was ich im Leben habe, dann werde ich nie, nie wieder heiraten. Du hast kein Recht, an dich zu denken. Kannst du sofort auf? Im Gegenteil. Jetzt, wir fangen erst da. Ich liebe. Liebe? Ah, Liebe, Liebe. Nein, ich liebe dich. Ich liebe dich. Ich liebe dich. Die spricht Deutsch. Ich kann Griechisch. Ich werde wahnsinnig. Max, ein furchtbares Unglück. Sissi ist sehr krank. Sissi. Um Gottes Willen. Du. Lass mich bitte nicht mehr so lange allein. Bleib bei mir. Ja. Ich habe aber auch eine Bitte an dich. Nimm dir ein bisschen mehr Zeit für mich. Der Glanz der Kaiserstadt Wien, das farbenfrohe und musikbeschwingte Ungarn, das Salzkammergut mit seiner herrlichen Alpenlandschaft, die Schönheiten von Madeira und Korfu, der Zauber des alten Griechenland und die traumhafte Pracht der Lagunenstadt Venedig werden für Sie ein unvergessliches Erlebnis sein. Ein großartiger Film mit der einmaligen Besetzung. Romy Schneider, Karl-Heinz Böhm, Magda Schneider, Gustav Knut, Uta Franz, Walter Reier, Wilma Degischer, Josef Meinrad und vielen anderen ersten Künstlern. Der glanzvolle dritte Teil eines Welterfolges mit einmaligen Höhepunkten. Sissi, Schicksalsjahre einer Kaiserin. Demnächst in diesem Theater.